Tschüss! Nein, hallo? Hallo ihr Penner! Hast ne Schere? Mit Schere geht das schneller. Drogen-LP? Schere! Lowletplay! Was? Schere immer noch! Mein Gott! Ich geb ne Schelle! Na was? Hahaha! Hahaha! Dann mach ich das mit Zaun kaputt! Ja, weil ich's kann! Weil du's nicht kann! Sieht so scheiße aus, ne? Boom, headshot! Aua! Boom, headshot! Aua! Hm, okay, was machen wir jetzt? Keine Ahnung. Ich bin für ne... Please don't! Ich bin für ne Erkundungstour! Ich bin für pennen gehen! Was für you can only is the bad night! Ich geb dir gleich chillin' night, alter! Chillin' night! Nacht, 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 nacht! Komm, Bett, nacht! Ich warte jetzt, dass es nachgeht! Mach keine Lust mehr! Pfff! You can only pennen at night! Mhm, mhm, mhm! Da ist auch der Watt! Wieder textvoll spam, you can only sleep at night! You can only sleep at night! Und du kannst auch essen, Weihnachtsschlafen! Ja, ne, ich kann auch tagsüber schlafen! Guck, warte! Oh, Entschuldigung! Ich wollte eigentlich ins Leere schlagen! Ja, ja! Ich bin ja auch nix! Geh vor meinem Bett weg, ey! Was für dein Bett, Alter! Ich zerstöre dein Bett gleich! Hm? Was für dein Bett, mein Bett! Guck, warte! Hey, was für... So, was machst du jetzt? Was für... Guck, warte, ich setze jetzt dein Bett, warte! Komm mal mit! Guck mal mit! Ja, scheiße! Hey, ich soll ja dachte, denn nach dem Nether-Floss gehen, hab ich grad richtig Bock so aus! Jaaa! Ich muss mein Taschenbett weggdrehen! Ey, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Im Bett haben wir jetzt vertauscht, jetzt müssen wir erstmal wegsetzen. Im Bett haben wir vertauscht, genau! Komm mit! Warte! Ich habe 6 Brote in der Hose, leider! Ey, ich bringe Holz weg, so, das ist zu wertvoll! Nö. Du hast recht. Ich nimm alles mit. Ich habe auch jemanden Axt mit. Du machst jemanden Axt mit, kein Ding der Milch, ich kann das. Ich habe eine Harte. Was hast du zockt? Harte. Nein, das auch. Ciao. Pssst. Was? Nicht öffentlich im Deck lagen. Doch, okay. Aber ich wollte das sagen. Ich tu. ich nehme mal Stack Cobblestone mit ich sag da ein Stack und nicht ein Dreck tut der die Wolle da rein, alter bin halt unordentlich du sagst noch zu mir, ey, röum auf, ey, jo ey, jo, ey, röum auf, ey, jo röum auf in der motherfucking world, ey so, ey, Marcel, nö doch, Marcel, guck mal ich lege, ey, mach, fuck ich lege mir den Jugger noch an gib mir nix zu, was hier genau, wollte ich gerade sagen, ich lege meine Rüstung an wir sind bereit warte, lass noch Eisenrüstung machen, warte, wir haben genug Eisen ich mach schon, für dich nicht schlag dir deinen Kürbiskopf ein deine pette Kürbiskresse so da und da ganz gemütlich, ne Eisenhose ich brauch noch ne Cap, man nee, dafür haben wir Kürbis, ey wie das aussieht, alter, guck mal komplett aus Eisen und Kürbis ey, wir sind Zwillinge, nein, ich hab schwarze Arme, nein, scheiße ich bin der Nigger, nicht du ich bin der weiß na, wie ist es weiß zu sein scheiße, witzig, ey, scheiße, ich will das schwarzei ganz ehrlich, ich nehme lieber meine Ledercap, guck dir das mal an, alter Ledercap, beste ich will auch ne Ledercap, man ich will das jetzt mal, geht, die ganze Aufnahme ist grad gleich versaut, alter, weil wir so scheiße machen na und, dann sagst du jetzt play the bestfalls auch, weil du mit machst also, das hat es weh getan das war jetzt, das war jetzt böse oh, fehl das war jetzt nicht mehr feierlich doch wir sind jetzt nicht dafür da doch, beim runtergehen ich bau dich ein, alter Okay. Du baust dich ein, meinst du? Oh, Scheiße. Ich bin hier an der Freiheit. Die Freiheit. Ist das Scheiße? Will eingesperrt werden. Will eingesperrt werden. Genau so. An eigener Zeitung. Mann sucht Knast. Mann sucht Knast. Du hast das, ey. Jetzt komm, du Pisser. Ja, warte. Ich mach's wenigstens ein bisschen ordentlich. Ja, und du hast hier eine Treppe weggemacht, du Pisser. Komm ich nicht. Vielleicht ist das. Du hast du. Okay. Merz mich vor. Nein, Merz mich vor. Ja, okay. Und Schwule hinterher, geh weg. Kann ich nicht schlagen? Oh, doch. Pinnerse. Oh, Pilze. Der Treppe lohnt sich. Ich bin Pilze. Ab ins Schloss. Ab in motherfucking Burg. Chris de Burg. Chris de Burg. Schon wieder leckt hier rum. Komm, du Pisser. What do you want from me, Pisser? Ja, du Schwein, Mann. Gib dir Schelle. Du Schwein, Mann. Holst du deine Homies auf deiner Hot, oder was? Du bist ein Bulli, Alter. Komm, du so. Es ist nur ein Hut, ey, yo. Wie raus ist meine Hut, du Pisser? Alter, ich komm so nicht klar, ich schwöre. Was denn? Mein Kürbis. Das geht so gar nicht. Im Ledercap, wie ich, Alter. Das ist eh Beste. Wie stylisch, Mann. Wuh! Ich wollte dich gar gerade runterboxen, Alter. Ja, ja. Junge! Tschüss! Scheiße, es leckt. Warte auf mich, Jungelein. Was ist denn da? Hier ist ein hässlicher Blaze-Ding. Der ist grün. Ach, du Scheiße. Geh weg! Und ich wollte dich gerade schlagen. Ich schwöre, ich wollte dich gerade schlagen. Ich höre so'n hässlichen Gas. Ah, ja. Weil der Trumpf, genau. Was ist auf dem Dach? Der kommt bei Gas treffen. Na und? Hol nicht rum! Hol nicht rum! Was für Gas? Wo ist der? Ich höre ihn doch die ganze Zeit, Alter. Ich auch. Vielleicht kommt er an. Macht uns beide kaputt, Junge. Uns beide kaputt, Junge. Mich macht er nicht kaputt, Junge. Dich schon, aber nicht, Junge. Wir müssen doch weiter nach unten. Wir müssen nur jetzt wieder hingegangen, pissen. Wieder vom Dach runter. Wie vom Dach runter, also da, wo wir herkommen. Ja. Ich weiß nicht, wo. Weil wir nicht wollen. Ich bin. Komm aufs Dach. Ben. Herr, komm hier. So, da bist du, du Scheiße. Ach, du Scheiße. Boah, ich spring hier rum. Guck mal. Ich spring hier rum, Alter. Werd' denn den Jump schafft ich? Guck mal, komm mal her. Komm mal hoch, Junge. Jetzt kommt er mit Mut vor. Junge. Nein. Nein. Ich muss nicht das verletzen. Ich will nur anlaufen, eben, und läuft. Na, guck mal. Ich schaust dir. Ich weiß nicht, ich weiß nicht mehr. Ich klopfe gleich auch da rein, Schuh. Komm mal rein. Komm her. Ich hab noch ganz, zwei Herzen, kein Problem. Ich esse den Gold ab. Oh, wie will ich? Du musst weiter nach unten. Achter Scheiße, da gehst du mal vor. Ich versuch mal den Sprung. Wo geht's denn da weiter? Komm mal hier lang. Wo bist du? Guck mal, mein Arm. Nein, sag mal, wo bist du? Ja, hier. Ach, hier komm her. Nee, gar nicht. Ich komm gar nicht her. Hier ist irgendwo ein komisches Ding. Ach, hier, da hin, komm mal her. Wir müssen weiter nach unten. Also nicht nach oben, sondern nach unten. Wieso das denn? Ja, weil unten, ich will so ein Blaze-Born. Gibt's Blaze-Born? Ja. Cool. Oh mein Gott, du sprichst. Ich wohne gerade unter, doch. Warte, jetzt komm ich. Warte, geh mal weg. Das schaffst du nicht, auch gar nicht. Äh. Ich geh mal. Äh, gehst du auch noch? Oh, was gemacht, Alter, ich schwöre. Hast du auch noch mal einen Jump? Oh. Hast du auch noch mal einen Jump? Geh nochmal, guck mal. Ich hab auch kein Ding. Den schaff ich. Sein Name ist ja schon Jump, passt ja. Äh, so. Ich fällte genau in dieses eine Stück Feuer rein. Das ist ein Slime, das ist ein Lava-Slime. Boah, ich hasse die. Wieso? Die sind voll hart. Muss man mit Feuer und Drogen killen. Wo gehen wir jetzt lang? Wo müssen wir hin? Oh, den Sprung schaff ich. Wo bist du denn hin? Ach, hier. Boah, mieser Jump, Alter. Frack-Movie. Frack-Movie, schau. Muss man Minecraft-Frack-Movie machen. LOL. Hm? Da gleich bin runtergefallen. Hab mich schon voll erschrocken, Alter. Herzenfach. Herzenfach. Wo bist du denn jetzt lang? Warte doch mal auf mich, du Pisser. Ja. Nein. Ich hab's gewusst. Ich bin gleich tot, Mann. Jetzt geht's. Nein. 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 Das war ein Block, ein Block, da wärst du oben, wenn du sprichst. Ja, ich bin auch von der Gewalt, aber ich hab deine Sachen, oder frisch. Ey, nimm meine wichtigsten Sachen. Den Kürbis. Ja, nimm, ja, wer muss gerät sein? Alter, was hast du alles mit, ich schwör. Komm zum Spawn. Was hast du alles mitgenommen? Du hast mich ja gar nicht alle mitgenommen. Komm zum Spawn. Sag mal, wenn du da bist. Ich nehm deine Eisenhose. Alter, was du alles einfach mitnimmst, ich schwör. Ja, Diamant, äh, Ack, vor allem, ne? Ja, ach, doch, die hab ich. Hier ist noch Fisch. Und Eisenschweiger. Das ist nur ein Block und dann. Das ist nicht geblockt, Alter. Hm, genau, ich war auf der anderen Seite. Hm. Ich schreie, könnte ich nicht früher runterfallen, dann wär ich nicht so tosend, Alter, dann wär ich nicht. Boah, ich komm nicht, Alter. Ich weiß nicht, wo's lang geht. Genau, gerade jetzt hab ich so'n Blaze-Borner gefunden, weißt du? Jetzt, ey? Ja. Verarschen, ich komm jetzt einfach ohne alle Sachen rein, keine Ahnung, zerbärst du alles so. Ich mach mir jetzt eben noch ein Schwert, ne, ich nehm einfach mein Diamantschwert mit, Alter, kann ja nichts passieren.